Würdet ihr euch gerne dauernd anhören müssen, ihr wärt die hässlichste von den vier All Saints Schnecken, wenn ihr natürlich dabei gewesen wärt, wenn natürlich auch nur hinter vorgehaltener Hand. Natürlich will man sowas nicht hören und deshalb hat sich Chesney Lewis auch immer bei den All Saints reichlich unwohl gefühlt, während Nicole und Natalie Appleton und Mel Blatt sich die Nächte auf Partys um die Ohren geschlagen haben und mit Männern Geschichten in den Zeitungen standen. Da hat die Chesney zu Hause oder im Studio gesessen und an den Hits für die drei anderen gebastelt. Klar, dass man sich da so ein bisschen isoliert vorkommt, weil sie wahrscheinlich auch gemobbt wurde und natürlich auf keinen Fall der Gary Barlow der All Saints werden wollte. Mit ihrer ersten Solo-Single hat sie als ausgleichende Gerechtigkeit auf alle Fälle in England schon einen Riesenhit gelandet. Kein Wunder bei diesem Song. Hier ist Chesney Lewis mit Never Felt Like This Before.